Also diese dunkle Jahreszeit, es ist früh dunkel, morgens lange noch. Und dazu noch das Grau in Grau, kann man ja ganz schön aufs Gemüt gehen. Gut, wenn es dann heller wird, noch schöner, wenn mal die Sonne scheinen würde. Aber hinter allen Wolken wissen wir, dass die Sonne aufgeht, sonst blieb es ja dunkel. Aber die Sonne geht auf, wie das Wochenwort uns heute sagt, Sonnenaufgang. Es bleibt nicht immer dunkel, ein Licht scheint schon. Ein Licht scheint schon. Das haben die Weißen am Himmel gesehen und sind dem gefolgt. Für mich, für uns kann Gott so ein Licht sein, uns den Weg weisend. Und wie wir die Sonne hinter den Wolken erahnen, aus Erfahrung, so können wir mit unserem Vertrauen auf Gott auch Lichter in der Dunkelheit erahnen. Aus der Erfahrung, dass Gott so viele Menschen bisher getragen hat, können wir die sichere Hoffnung gewinnen, dass das Dunkle vergehen wird, mit Gottes Hilfe.